אביד הרואים למה לפנו הם נשבו איזה, אה? במבקסינה. אה, במבקסינה. תדעו על זה הסיפור, ויש סטודם, תדעו על זה הסיפור. אה, יו. סגוון, סגוון, דמייסה, זגע דמייסה. זה נקרא במחד שפעים. לא סגוון דמייסה. עד שבאים לי את זה, אתה לא צריך להתקרב בצייט. יהיה מה מתומצת, הקיצר, הולך אילך. אפשר לגזור גילות פרוטים, ארס, אין פארט. אין דומון אותה, אין פארט גילה עלים יונים. יקום את זה סגלי מחשמולס, צריך להתקרב מדהם. להתקרב עם גזוקת. כן, אני לא יכול להשתרוב פעם ברק. יא, סגלי מדהנת הזה גמר. אז זה גיר. סבט דצגט פור בזלק סלוני בכון שמצוס. מות תאנגן זפרידי קרם בפסאפאין אין ציבורי אפס. דוח. יא, יכון יש גיבן פון גרוס. אז גזות דם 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 סקרט אבל סד גדפת אחד שפייגן, יא. משפיע, אז גיבן דה... אלף פון דחוש וסכסינים. אתה אמרת זה עם דנטים, נוח יש את הרוב פון בר. דרך גר שאתה רוב פון בר. יכלתי מיט נהרוגם פון בר. יו. נו. דאו זאת משקד רוגן עם בר, גיצה כן הרוגן פון בר יסס. וזו כסתה? במה פותוי לא תנושא מיקר רוגן פון בר, גיצה כן הרוגן פון בר לא יחד את זה. יו. יזן, אז איך אני אמצ'יבו לכם להוליך? יו. Alt Maimar E alt mir. Maimar E is ich kann sagen als der der geht im Weise einer a ganze Linie geht im Weise sein. Ganze Weise a ganze Linie geht im Weise sein. Ja. והנה, מה שהיצר אורם מבטיחו, שגם אם יעשה מייסה אורה, מקומו כמתוי בי אלוי, וכמו שנאמר, בסבור בלבוב אלימו, שונם בי אלי, כי בשרירוס לי באילך, תוסד בפרוסק דורתם, זאת אומרת, גם זה מפיתוי היצר, אשר נוי פסטוטף נוסיף סיזורו גוימר, והכי סמורו כלנו, דה פרוסק עם מישלי, עד היצר אורם רט עיינת, הסדר היא זה שום עונג, היא עושנוי פסטוטף נו. רבת זה גשמק, הנור נזמור כלנו. והנה, צורך לאובן, זה עוד מפיתוי היצר, הגית החלצה, זה גנצה ריין, ויצורו פשוט, לא אתה ראי נמנשן, זה נשתו יסגלת, זה נשמע זה כגן דמייבר שלנו, זה סתם הבנה רשסך, יו. זה נשק כדאי, זה נשק כדאי. זה לא נשק, יו. והנה, צורך לאובן תחילו, פירוש הפוסק לסבור בלבוב אליהם בראשון המיילי, כי בשריר וסליב ואילך, למען ספויס הרובס עצמאו, ומשמור זה הפוסק, דכי בשריר וסליבי, הוא נשין הסתם, מה שפוסק קודם, לסבור בלבוב אליהם. ומשום זה יהיה לי, משום זה שולם יהיה לי, לפי שבשריר וסלי באלה. את הפושט הטייץ' כי, היא לא שנשין הסתם. אלא כדוס את הפושט הטעם, הפושט הפשעת דואיכת. שולם, סבור בו ולאימו, שולם יהיה לי, כי בשריר וסלי באלך. כי זה נשין הסתם. אז חגים בשריר וסלי בי, שריר וסלי בי, את הטייץ' הרעש הזו, שריר וסלי בי, במער וסלי בי. שבו סביל צחת, בו סעזת, דוטה, הדוס רוק צריך שריר וסליבי. איזה, יא רוצה שולם יהיה לי. דוס את הפושט הטייץ', לא שמסין הסתם, דף מבשטיין, דף השטיין דו, אבל שקוד, זה בשביל זה שם, ולכו יראינו מובן כלל, דרך ידם מבינם שדווקא כאשר הלך בשריר וסליבוי, על ידי זה יהיה שולם לוי. פוסט דוס דלושן, אז דווקא דוס בוין שולם, אז המנש גיט לא סיביל צריכם, דווקא דוס בוין שולם. אבל סלישט.
בפשט זה, אני מבין שטות בסביל, זה אפילו, אפילו, בוס הזאת, זה אפילו עם, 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 עם גש מסי, דס נשכין, נשכין, רצה נשכין פון קדושה. אז המן שטות, המן, אז המן שמחת הגשפט. איבר, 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 אבל תסתור נוקי ושחיו וסליבי, בוס היא בלצח, נשת זה מחת מן הגשפט. המחת הגשפט, דאפ מביסן, פאנס דך זך ישבט נו וואס איך קוקטוי איז לאנצדיק און דאס איז א וויר וויר מענטשן זיין פוש דרעגל זעצן און נэт פון א זך זך פון א זך איז טאקלי איז קוקט איז א גוטע געשעפט און ער מאכט דאס אז און פארקעפט ער אבער די דיר זיין און ער בלייבט דא ער בלייבט בייער און קויס ער קויט אוה אוה וויר מענטשן ניט דא און דאס מענטש גיט מאכן געשעפט דאס וואס דאס דערשטע זאך דא געשלאסן איינרעדן פון דעם וואס ער זעט בישקיוס ליב איז דאך איז דאָך ווי זי קוקט איז נאר לכויר די קנויפן דאס איז איך האב נישט קין דאס איז אין גאשמיס נישט קין געזונטע זאך דאס דאָך שוין קעלט מאַ פיסייך אבער אה דאס אַ פיין קעלט מאַ פיסייך אבער דעם מענטש זוכט איך איך האב גאַנג בשיליס ליב לכ זאַן שלום יער אַ זאַך מוס אויגשרקטע זאַך אַ פילע ביינער בריו איז נישט קין סיבער מיר רעדן וועגן דעם אַ סטאַמע נארישע ריד נאריש וואס אפיל דא מזהן קין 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 די טייער זאל מיר זאגן אז ער נאריש אין א מענטש מאכט א געשעפט און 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 צו מסלער ווי זער דא מאב דאס מיר דא איז וואס מאב דאס מיר דאס מיין טייער דא דאָט נישט זיין בעסער ווייסט דו די מענטש וואס זיי שרייבן לאז ניבער א בריף ווייסט א מענטש וואס לאז ניבער בריף איז אז זאג מאב דאס מיר דאס Schreiben Sie, als du sie nicht gut und ich bin da weg in der zweiten Ort, wo dort nicht sein gut. Es schreiben ganz viele Schönes, was ich sonst auch vorher dort will sein. Da fantasiere es nur, diese Fantasie. Ja, dem darf nicht beschönigt sein. Ja. Schreibt, aber was? שייט דאָט נאָ זיי אַ מענטש חמצן איז דאָ זאָג זיי ווען נישט זאָל וועט זיי דאַ איך גאָט נישט וועט זיי וואס אַ זאַך איז ganz ehrlich is ja ja das is ich a schwierig lieb wenn ich nicht in tebe begach mein begach mir so viele a mensch hat kaum was sie will sich keiner reinkommen in die stube sie will sich im schreien schreit er sie will sich im patschen patscht er und an Orden ist Leiter von ihm allein, schreit er. Ja, egal, Maul loschen der Mann des Fuisserowo. Was ist der Mann des Fuisserowo als Meio? Das ist der Posche, die Ivre, welche nicht im Schaf. Was ist der Mann des Fuisserowo als Meio? Und da, in dem er sieht, Rache Pireisch, das Fuisser loschen Chibu. Is dorten de mans is in gemorge dort mit gemorge san net dann was sie redt sag redt sag bikhlal mkhava sein einem in dem kommis auf schon au schon dort redt mir gar nicht wegen bis ich wie sie rasch hat ich das sehen in dem blem dort steht das am is mkhava ältere menschen mit der jungen in so in der marschel das fahren robo franz mejo alteri is in robo a junger mentsh is meyo a junger mentsh is koch di blut un na alter is in ze ogich ken ich bin zusammen das is was ich steh dort das is die rasche was er bringt sagt der mir jo aber dem is die rasche aber a tatz ich schon ganzen posi dort redt gott die morgen hat remme sa verfrassen haben sie war aber der österreichische im ganzen Post, ich muss das mal sagen, der österreichische im ganzen Post, ich muss der Emscher in später. Der Redakteur ist los und ist Sefes. Kommen nicht mehr so, die Restrichen und so, weil sie kriegen. Das ist der Teil von Sofu, in das zwei Teilchen, oder Chibu oder die Sefes. Aber was ist der Rätsel mit der Sache? Manns, wo ist der Robo? Ist pürisch Robo und Smeo, pürisch Rasche, Robo, das ist Akum. Das ist die Icke, was geht mir in dem Chibu.
Die ganze Meinung der Gedere nach dem Mich, dem Chim. Rovo, das ist Akum. Shesweim ve'inom tzmeim le'yoytzchom. Tzmeyo, so Knesset Yisroel, shetzmeyo ve'toive, teva, teva, toive, toivo, le'yiras yoytzcho ule'kayim mitzvoyzom. Was meinst du? Agoi zat, und Aid ist ständig durstig. Was ist der Durstig? Er durstig zu sein, bekürt mit den Ebersten, wie le'yiras yoytzcho ule'kayim mitzvoyzom. Also, das ist Aid. Nur von Aiden, als er es durchsteht. Merlik, Merlik, gesagt. Als einer ist zufrieden. Einer ist zufrieden, wo sein Arzt im Beruf näher ist. Ihr hört. Das ist nicht das Zimmer von Aiden. Ja? Was sagt er aber denn? Also, ich stehe da. Das ist der Post der Pschat. Als je daar steeds terugkomt, is een man's voice er over zat meer. Als je beschreeuwt het lief is, de man's voice er over zat meer. Die gaat daar lang jaar hier, is waar was in steen met dat ze mooi zijn mee was. Dat gaat er als je. Wie je doet. De knesis is zo in de mijlo. שהוא בחינס מלכוס, הנה שום איזה ישראל למטו, של המטו. מלכוס וכנסת ישראל ומשכינה, זה סלבה נקודה. אידוס, זה אני שום איזה ישראל למטו. ונקריז גם כן עצמאו, שעצמאו לא יצרו. מלכוס, steht ständig mit der Zimoin zum Ebersten. Das ist der Darm, was die Knesset Yisroel am Eilus mit der Zimoin. Wohin ja nur. Die Inne, Prinas Malchus, ich weiß, da steht das in Tanje. Aber es beruft auch nicht in Gemorre Schchine. Es beruft auch nicht in Soja Matronisse. Oder Ime. Ime und Matronisse und Schchine. Und was man ruft dann in Kislehari Malchus, das ist alles dieselbe Rinne. Da kann man das auch loschen. Da hat die Hälfte von dem Loschen ist da in Tani, hat die Hälfte von dem Loschen ist da in die Kutetere. Ja, in Kabole ruft man so nicht Malchus. In Gmor ruft man Schchine. Und Knesset Yisroel, sie belangen zu Schchine. Ja, was ist der Madrege von dem Minyan? In dem Malchus, in der Kuhira, Ma'avu, Ma'chayu, Ilomes. Und wenn sie kosten, Malchus, Malchus, Kolo, Ilomim. Kolo, Ilomim, Scherisch, ist Abus, und Mabchin, das Malchus. Malchus, Malchus, Kolo, Ilomim, der Teitsch, Kirish, wo gestanden, dachte, wir sagen, seine Posse, von Sof zu Moni. Kolo, Ilomim, kommt zu Malchus, Kolo. Das, was ich da will, ist nur zu dem Malchus. Ich hole ihn um im Schörisch des Abus und bringe es Malchus. Und sie, wer hat er im Chai es Kulom, wer hat er in Oisi es Malef hat er, wer in Oisi es Adibu, der bringe es Malchus, und mit ihm nimmt es Chai es Oilem es. Wer Alef Tov, mit Chai, Eile Mehave. Das habe ich am Schluss mal gemacht, aber ich habe auch gesehen, in meinem Mann, in meinem Mann, mit drin konnte ich Tere. Sagt er, als ich da meinem Mann konnte ich Tere, steht dort, als ich mir fuhr ich in Söhr, bekam und mir kam, was ich hier nach viel Abu, als Ato geht auf dem Ebersten, wie als Mechaie Däulem ist, auf Mildes Amalchus. Das ruft man Ato. Gut zu nehmen, Cheshmen, was Ato ist, von Aleph bis Tov. Das ist in Tanja in Shara Yuchat Bemune, wenn man doch ein Shara Yuchat Bemune steht in der Shura Chitas. In der Shura Chitas steht schon, als Ato ist mit auf dem Min von Dvar Hashem Shomayim und Asu, weil Ato ist von Aleph bis, weißt du, auf Dibu, Aleph Tov, das ist der erste Ross und der letzte Ross, und der Ehi, das ist Ehi Moizoi Sape. Das ist Ato.
Sie sprechen mit der Tiere, das ist gut. Ich kann dir da das Meimer in Rege in Rege. Das Meimer ist Rashir, ah, das Meimer ist Rashir. Zweit der Rede. Also ich steht, als Ato, dass sie das weist auf Ato meint der Rebischtag auf Jochu, was zu retten der Neuchach. Was geht es auf Malchus? Weil wenn man weiß, dass der Brie kommt doch von Malchus, ist der Neuchach, was man kann rennen, kann man rennen zum Ewersten, wer sagt, mit Slavischem Malchus. Weil ich habe Malchus, ist ein Rummemeton, ist ein nicht Neuchach. Ich dachte, das ist mir wahr, dort mit den Biurim in den Säuer. Aber sie bringt da auch bitte etliche Säuers. Was ist der Chilik für Bechaia im Ahabe? Diese Poshet ist Bechaia, meint die Chayes. Einmal bei der Irgenland in Scheich, in Bamuna steht, Altikri Bechaia, Elo Mahabe. Der Rebbe hat auch Ohr, er fand sich dann mit Kopf und Artikel in Bechai, Elo Mehave, so bringt er auf der Rebbe, in Kammer mit Feres, eine ist ein Ramak, eine ist ein Schloch, Artikel in Bechai, Elo Mehave, warte Bechai, es kulom, at Ato, siehst du das Schumai, mich immer ein Schumai, wo ist er, wo ist er, warte Bechai, es kulom, der Rebbe ist das Mehave, Artikel in Bechai, Elo Mehave, der Rebbe ist das Mehave, jeder Rege, die Brie. Elsie steht da. Ich lehne nach vor von der Meimer in der Kutetere. Der zweite Meimer in der Kutetere, Shirashirin. Laufen in den Kabolas Pnei Schiene. In der Omer Azal, Aschmei Loos noch am Aschat am Oizim mit Picho. Pirush. Knesses Israel Nikro Ato. Kemoshe Kosu Bezoi Achelik Beis בריש פרק ויג ויגש בריש פרק ואת בריש פרק ואת בריש פרש סת את הצו בריש פרק פרש ויגש בריש פרק פרש סת את הצו יא דם זוק מנער טייץ ואומרו שיט אש מלאצ מח מה שאת אומרים מפיחו זוקת ואומרו שאין חייב לאודם אין חייב לאודם בפיחו רק שישמע ויסבוינן, מה שאתו הוא כנסת ישראל, מויצי מפיו. בוס דפה מנש, בוס איסט, אש מלאז נכון, שדו דאונס, וכך, זה סכנור עיינה, בוס כנסת ישראל דאונס. דרם שחזיקו הגור האינטרסנטה, ולכן כשיגמור אודם, שספל לו אודם יגמור בליבוי, שלא יגוף הוא המספלל. רק שלא יגוף, פירוש נפש הבאמיס המשרד הוא המספלל. רק נפש חלק הלכה ממעל, היא המספלל, והיא מדבר בדברי התפילה. וכל עניון עם הנמר בו. והוא לא יעשה דובו כמגיש מעל האוזנוי, אלא רינו ולתפילה, אשר מזמרס ומשבחס. Ja, was ist ein Mensch damit? Ein Mensch damit sagt mir, er sagt einer, nicht du damit. Nefische Bahamis kenne ich damit. Er kann singen zum Ebersten. Er sagt ein, wo ist die Nishome? Na, Aschmüller ist noch, Mascha Ato. Was ist Ato? Ato, ich kenne es ist Reul, Mascha Ato, Moizzi mit Picho. Was ist Ato damit? Was ist das, ein Mensch, der Davon geht nicht? Sagt er, als ein Mensch Davon der Pazar eben, sagt er, Wulu Yasid Dobo, Kim Yashmiya Lozno Elachido und Atfila Hashem Zemeres und Shadocha. Also ich mir will lieber, ich kann bei Yasid kein, wenn sie aber heute nicht in Kabros Pnei Aschkine. Pirush, שעבוי דס כנסת ישראל המסחננס מסנפלס נפני השם ניקרו פני השכינה, ואין ישמיע זה עוד אומרי נוסה בתבילוסו, ניקרו קבולס פני השכינה,
ככלי המקבל מה שבסריחו. פירוש שאין לו אלו לבוש לו. ויש כלי רע אשר לא יוכל לקבל הטועים שבו בתפלתנו. דעני שלא יוכל לכבב אוזנו ולבוא ולא ומדים רטבי לבא אבוידו. זה ניקרו, אין זה איך להג לפני השכינה, שהוא מייס היצר, תרבולו יסו בתחויסוי, ולהסירו מאחרי הווי, לבלתי ישמע באוזנו ולבוא ויוב ומשוב ורוף אלוי. ירדת המייס. ועושה את המן שדם צריך ניש. אז לא סתם משתחיין לנו, ועושה שכינה דם. was knesses is roll down das ist eine mit kabel knier schrine die schrine mit knesses is roll das ein und ach mal los noch mal schaa und das ruft sich ato aber ich glaube es doet nach so ja sag ich das ist ato drei so ja bin so ich lig beis kopf ihr dalet alef ich pas es weil ich ja so ich pas es warte jetzt habe das ist ato Und darf sich einer, was Ato damit? Darf sich noch einer. Der Mensch sagt, ah, hat er sich gut gedammt. In der Tatsch hat sich ein gut angehört. Er hat angehört, was die Schiene damit. Es ist nicht gewinnt in der Frau. Es ist nicht gewinnt in die Sache, was sich stört sich zu einer. Das ist der. Wenn es hat, du lebst und lebst schon mehr. Ha? Das hat er auch noch ein Liebchen mehr, ja. Das ist ein Liebchen mehr, ja. Wo ist der Meinung? Schier, Schier und Beis? Gar nicht. Der Meinung ist Schier, Schier und Beis? Der zweite Meinung ist Schier, Schier und Beis. הקופונים זה אטו גייט אפיקה, אטו גייט אף נס ישראל, אטו גייט אף דשכינה, אטו גייט אף מלכוס, מלכוס זה נשכינה ומזרוק על אפיקה בולרס ורוף שכינה ורוף מלכוס, יו. אז די ניקודה, ניקודה איז, בוס חייס פונדו אוילים אז גייט דור, קום דור די מידה, דור מידה זה מלכוס. לולי דמי ומלכוס ועוד נשווין כנוילו, Dreh mich doch mal rum von alles Ding. Ah, sie sagt, wenn du nach Dom ist, nein. Rum, nein. Stehen von den Teuren dort, rum. Ich sag, weil ich nach Dom ist, ja. Und sagt, nach Dom ist. Ah? Was sagt nach Dom ist? Ja, ja. Ich bin nach Dom ist in Echel Menachem. Ach, klar. Ja. Ah, grüß dich, Sidi. Mehr so wie ich. Was sagst du? Mäsebisch. Sag mir ja. Denn die sagen dort, dort ist noch ein Ort von Scholem zwischen allen Chassidim. Sehr schön. Alle Menogim, mitten da, wenn ihr kommt rein, alle Menogim. Wir sind aber so lang. Satmer. Und wir sind keine Art, wo ich Deko mit allen Sarayko Goyim, sind mit dem Chabad, also ich dort ist ein dort alle gibt es ein Heizer. Dort merumen, das ist ein Stück alle dort, merumen. Gesehen, in der Dwar Malchus ist gedruckt, als Reb Levik, in Rems Tate, und die letzte Jahren gesagt, sagt der Gdomes bei Rabbim, bei Prie Gdoilo, bei Israqshus Gdoilo. In Dwar Malchus von Pausch. Rot hat aber mal gesehen in Amerika, ja. Dort und da gedruckt die Sicht ist dort. Treibe da, wer wird gerät. Ja. Akupongin ist in Asunega Neinu, ist da Seder von Hanze geht, kommt der Chai so Ölm, es geht uns durch Midas am Malchus. bin waltiker me gaie elo me ave das me gaie elo goire meint no de gaies von die sag
Mawe ist, die ganze Beziehung von der Sache ist Wato Machai. Die Wato Mawe. Wie ihr tut, מבחינה זו שהוא מקויר המעד ומחי או אילומס, הוא רק האור לבד, שבין הרוח לגבי עצמוס. שהרי מעד וסויר אינסוף, לא יהיה אפשר לאיסיס אבו סויר אילומס ונברואים בעל גבול. לפי שגבול הוא בלתי בעל גבול, אין בין הרוח כלל. ומשקוסו בכמה דוחת בעריכס. כי אם רק מהאור לבד נסו ונישא בו אוילמס. וזהו מה שבחינס מלכוס ובחינס שם, שאת מלך שמוי נקרא עליהם. מלכוס אינו השם. מוס איס עזר זה המלך, מוס דף המלך קטון. מרוכת המלך, מרוכת המלך, משחי תויס יחי המלך. זאת המצוית הזה, אתה מביא להרוקת מן המלך, ואיסט. אתה מביא להרוקת מן המלך, שחיית מנויס עזר ניש כמלך, und bei Jomeno, als sie in die Televisen mit Radio, weißt du, die beste Schmiere, was die jeder Meluche gedachten, ist auf die Televisen mit Radio. Louis zu sich installiert sein etliche Menschen auf den. Und sie schreien, als er gewonnen, euch Nossi, es gar nicht sein. In der Boss, die Mischterei, die Polizei kommen und sie einsetzen und kriegen, aber Kursmann, sie schreit, das ist nicht die Melech, ich euch Melech. Das ist das Seder. Auf zu Melech sein, ist mein Mikro. Und er hört euch Melech, nehmt nach oben dem Namen, das ist alles. Was gibt nach euch mit dem? Also die ganze Sache, was der Melech gibt dem Volk, is no schmois, no is no a race, zeist as is. Is no no dich shit. Da kovet von dem, sind nicht die Sache allein. Das ist da ore bilvat. Da gemas mus im so bloev shalis es abo soir mes, nur im bal gvul. Dem fish gvul bilte ba gvul in beina rushlar. Ki im rak ma ore levad nasu bin isavu oir mes. Vezo ma shprinas ma ore shprinas shem, belach shmoin dikolem. והשם הוא רק האור בלבד, כמו שאין מאודם שאין עצמס אודם. וכן, מבחינת החייס של אוילומס הוא רק מבחינת שם והאור לבד. שיתנן דרעת האויז גיטאיש, אז מצד מלכוס כן זן המושג, אז אז המלך אף אין רוצה שלוי בערך. לא מגיע מהדוגמה, מן מלכי רבונון. דוסי מלך בוס אבודום, בסידו עין, דוסי מלכי רבונון, דוסי רבס. פרנן, ראשי וחסידים, וזיזרן, זו הערך אפס שאתם רבים. מה שאין כן, דיבזיינן, דרויסבוכר, דמישורסים, דיבזיינן, זה פירן רבים סוי פירן זה. זה נזיין, זה הפושטה. זה נם פשוטים ביועסה. והקשר מתן רבים שטרקה ומתחושי וחסידים. בבוז, אבל הקשר יש, הקשר הוא נעבד מת המלך. עבד מת המלך, אפילו זה זווית. הערך, זה יראה ויתר. ניתו צייכו, אני שכתל מתחוכם, אני שכנגביר, אני שכן איזכם. אבל זה העבד. המלך כן זכם משחבה זיים, מת העבד חודש כזה שלא יהיה בערך. ודפר מצד מידס המלכוס, כן זיין הוולט. Jo. Weil er ist ein Poschetter. Jo. Also dann sagt er, ist der Pfarrer, die Welt lebt mit der Samalchus. Mit der Samalchus ist ein Ohr bei allem, es ist nur ein Nomen, es ist nicht die Sache allein. Ich meine, ich habe einmal Maffring gewesen, als ich da Achillik von der Magichir, bis der Rov. המגיצ'יר, וגנימים פון כובד, וגנימים פון... איזה המגיצ'יר, איזה המגיד נשתוק עם כובד, איזה ואתה משתייס מגיצ'יר. כמות הפסים חם, נזיץ נשתי מזרח, איזה ואתה משתייס מגיצ'יר.
Aber ein Rov, also da kommen aber Simche mit dem Schlaweges nebenan, das ist alles Rov. Ein Rov ist ein Melech, er sagt nicht in Schurim. Er sagt, er drosche am Mal, ich weiß. Was alt, der Kovet, der Malchus, der Schmoy Nikro. Er sagt, ich glaube, Schmoy Nikro ist gar nicht. Er muss mir noch geben Kovet. Ja, Kovet geht zusammen mit Hashem. Schön Kovet Malchus. Schön Kovet Malchus. Ist was ist der Unterschied der Schuhe? Als Malchus ist er auch über Alme. Oh, das ist der Tampa, wo sie steht ständig in der Zimboi. Das geht der Raschreden in Perig Beis. Perig Beis. Wiene, li joi, shamoke, li savu, so ile, mesuraka, ore, bilbat. Und mit Chilo, oi, so aura, so is kulo, be mit koiro. Die Aure, was von dem ist gewohnt später, mit der Samalchus, mit der Bescheuerisch gewähnt, friert, kolon, li moko, ‫זה לא מה זה איסה, ‫בפירקי דרב לזר, ‫עד שבליברו אילום, ‫אוי או הוא שמוי בלבד. ‫אוסיס בלבד, ‫בלבד מיינטמן, ‫אז בלבד מיינטסי, ‫אז נשתוק עם קינצווי תזר, ‫בלבד מיינטסי באחדס. ‫אוי או הוא שמוי בלבד, ‫זה גוון זמן. ‫שזו מבחינת השם והאורי, ‫כמו שיקלו לו בעץ מסויר לנסוף, ‫קודם שניברו אילום. ‫ולאחר שניברו אילום, הוא שנפרש ונבטא האור הלך לסוילמס. ופר בריאה סוילמס, דר הימפו שמוי, איז גוון קולו, גוון קולו במקוי רוי. לא סיבה שאת מזמז בראשית אוי אוי שמוי בלבד. אז אנחנו שבן כן אוי לום, הרי מדעת מן הנומן. הנומן, איתה רויסת, זה האור הבעלמן. דבות השם, קום זוגן שזה האור. זה נור הנומן פונדיזך. אוי אוי שמוי בלבד, אז דר די יכולס, הפספשטס, שמוי זה איך תספשטס. שמוי אוילך מסויפו אוי למצויפו, אין דם לושן. רים פה שם דו יספשטס. רים פה שם זה יספשטס. המנש זית, בי קרויס איזה, דלת על דלת. was kann ein Mensch, ein Mensch ist der Schuss einer Dalle Damois. Aber wir machten mal Nomen, wird er nicht spaschet. Wird er nicht spaschet. Kamol geht, das ist der Damois, ein Mensch sucht ein Covid. Aber was? Ein Mensch will auch mal Breitkeit. Er spascht es. Also hat er Nomen, ist noch 1000 Menschen wissen von dem. Er ist doch was, er gefühlt sich bei den Kopf von 1000 Menschen. Der ist fast es. Und dann kommt die Teile zu Covid. Ich dachte, er will nicht fast es werden. Er will nicht ein eingegrätscht. Ja. Ist der Ring von Schmoy, das ist fast es. Und aber ist fahr die Brie, ist euer Schmoy. Das meint die Mäbische ist fast es. Ich gewinne Bilfad, ich gewinne Kolne Mokel. שזו בכנס השם והאור, כמו שיקלו לו בעצמו סרנסוף, קודם שניברו אילו. ולאחר שניברו אילו, משה נפרש וניבט על האור, אל אחר יסו אילמס. כן, האור הלא זו היא תומית בבחינס רוצו היא. יויס כחפצו שקוסו לכל בויר יסוף מקוירו ושורשו. דיברד, אז יקום תופנדות, זידו ומקוירו ושורשו, ומילה שתי ששתנדי כנת שוקה, קום אין קריק צויר מוקר. וכתבע כל דובו ליהו איזרויצה לכל בשורשוי. אז אתה תבע פגד עזך. ואיסט, אז אתה יודע, המים אפון על פנרם, אז זו כדוזו די חויקרים, זוגן, עד התם פרבוס יד עזך, פלטף דהרד. אז זו המשיחה, ואיסט. אז היא זוגן די חויקרים. וכתבע על פנרם, ניש דוסי את התם. התם ביז, ועל יד עזר ואת נמשך לשורשוי. Und der Schittach Akku leuert mir noch auf. Und mir zieht sich halt, der Fahrer fällt jede Sache auf die Erde. Weil er zieht sich zu seinen Schürz.
da meimer von alten Rämmen. Das ist so, der Eichet. Jeder sagt, sieht sich zum Scheuchisch, der Fahrer, die Aure, das ist Malchus. Und der Tschukia, die Kohl, Beuren, Sof, mit Kohl, mit Schorsch, und der Teva, Kohl, Dovo, wie ist Reutze, die Kohl, mit Schorsch. Und der Teva, und ich, Lalles, le Mairo, mit Schorsch, und ich, ein Soidi. Sieht halt, ich, das steht in Rambam, und jetzt Chaim, bringt er auch in Daniel. Aber was ich, geht allemal auf Heben, weil das Scheuchisch von dem Eich ist, das ist Galgla, Ureach. ולכן, בלתי שמן ופסילו ישאר את דבורם המחזיק עם עשו איש, יהיה אפשר להחזיק כלל עשו איש. ואף גם כשמחזיק עם עשו איש, על די שמן ופסילו, הנה אותו מתבעליז ויחידויז. וזה את אז איש ציץ אחר למול איבן, ונסגית על איז ויחידויז, ולו יצביר אז לשתוק לשמן ופסילו, ואת עשין גנצי נסטלק שאתם שוירש. כמו איקיין ובאור שמחי ישראל אומרס, לפי שהיא האור בלבד, היא האור בשמחי דויל אומרס, לא שזה האור בלבד, לכן יתומד לפחין הזרות זוי, ולכן יקרה ישמיו, שיצמיו תומד לרליס למיילו, תשתנדיק צום מערוב צגנאים, משקוסו למען יזמר חוכבית ולא ידועים, ידוע לושני זויר, שלושני זויר, נאויר את התואר, קורא תודיר לנאויר אלוהי, ולא ישוקיך. הראות עיני רובן, הברוי קצח נשת. למען יזמר חוכבית ולא ידועים, לא ישוקיך, וזהו עניין עצמאו, יתסמור כפנצווי ורטה, היי עצמאו, מבחינס מלכוס שהיא מבחינס אי אחרונה דה שם הוויה. זה רשתנדיק צמאיו. ועל זה הוא אומר במדרש רבה, בהי בורום, באי ברום. וזה דה אוי סי. הנה אוי סי דה חדוע סיז מלכוס. יום יש חוכמה, ודה כי ראשונו יש בינה, הנון בו ושישו מידס, ודה כי אחרונה יש מלכוס. אי צמאיו. שהיא רויצה משתקק אסתומית לעזר לעין ולכל בשורשו. ועל זה נאמר, הלא יקו ידבור היקו איש. וכמו יטבו האיש ללוס למיילו כנל, כמו יקן דבר הוויה, בחינס בהי ברום, הוא רויצה להסתלק למיילו. Das ist der Nekude von die Zmejo. Der Pfarrer ruft sich, Knesset Israel, Malchus, ruft sich von Zmejo. Hine, ois eile Meilo, eine ich has bescholem gedibur odom schein beurotzen. Bei uns hier ois hier ist nur Kehlim. Es hat nicht kein Fühlungen. Der Fühlungen ist, oder Mensch frier, er legt es rein in ois hier. Aber der Oisies allein seinen Trugene Wörter. Der Meilo ist nicht der Seesachter. Ähnlich als schon Gediburod im Schem bei Rotzen. Der Oisies Lemato im Dömen, im Schem beim Zedatzmum, bloi Rotzen, bloi Chochme. Wenn Rack kein im Levat, die Islamisch beim Esikoyach. Aber der Meilo hat mich schon mal immer kein. El Adibus der Meilo jesch bei Oisies Rotzen bei Chochme. Schare mit Dibur Elgen, Nisabe mit Koyach Chochme, schon bei Anegno Elgen. ואיינו מה שמלכוס דה אצילס נעשה עתיק לבריא. משקוס ובאמת, במדרש, איך הפסיכת, אויסיס בואו לאויד, חולו. את מחד אויסיס זן, כן זוג אידס, זן נשתם, כנתו כנברת. וכניסי בזויר, אין הגדום הזה זויר שטייט, שבואו אויסיס דיברו בין אסאוילום, ידע אוסי יקום בית נמזות, בשב נבלת מיתם. אז יש את הגן צריך איסן זויר. Und jeder Oss hat gesagt, die ganze Siebes, von was er will, von was er bett, von was darf er, von was will er. Diese Besorge, wo ist es übrigens so, wo bei Domas, die Kunde selber so, wo ist es, wo am Askinim, wie es Iru, ihnen als von Davon und Seichel, la aloi kodam Malki, kolchada und die Kunde. Maskinim, wie es Iru, rufen sich um die Oisies, rufen sich um Askinim. ופירוש בגיס זה מלך שלכן יקרואים מויסי אס מסכילים מהם.
aus, weil jeder Rinder hat eine ganze Skolle zum Masber sein, er darf gut durch ihn da beschaffen werden in der Welt. ולכן שייך לא אימא שאויס אי רויסה להסתליק ולא יש למה לא לשאול של זה. זה אויס אי עוד הרוצן, עוד פילנגט, עוד הרגישים, עוד הרצוק יצגן לשוירש. וזהו דייסה בזויה, בשייטה דייהו כוי רכים מושג יחולו, וגוי תחיק את הרכים ודליוכל למסבל הזיר אז גם הוא בזיהו מושג. מה דלויס חזיאס מנו אלו זיהו בנקוד החודם. מה יהיוד? היינו שמאי נעשה יהוד, והיהוד זה רגע נסבט לוסי מהקיים. דר זויה בסברנט, נם זויה מראש גלנטין, למים האחס מגלנטין, אין משבוט, במשם טוב. למים הפון, פון, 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 צמח צדק, כמו שהקדימו. לנגה מים, זיר, המבורדיק, המים. הרגע פון נעשה ונשמע, שאילת לך, זה מגילו רוזה לבונאי, שתהיית נסגית, אז ורד את גילו רוזה לבונאי, שמלאך השורס משתם שינוי. בוא שאיתי, בוא עושה מלאך השורס, בואי רכוי אך אויסי דבורוי, לשמוע בכל דבורוי. קודם אויסי דבורוי, ואחר כך לשמוע בכל דבורוי. אז דורטן, אם דם, אם דם, אם דם, ברינג את העובדה, את צמח צדק, הזויה, דם זויה. אז בשייטה דהיו גוי רכים מושגיה. בשעשה זה לא הגוי של תשוקה, גוי רכים מושגיה זה לא הסך תשוקה. ועוד תשוקה, דו זה בסזור גדול, דה אויס אי, ודו זה מלכוס, עוד התשוקה, זה נזכר עבר, זה זה רמפין, מראים קוקט אין די ביורם פון מוסק מדבש, שזוקת איך את זה פשט. שס מלכוס ציצח צו זי רמפין, צו עושה גבולדיקי צ'וקה פון אבה. שדורדו, שדורדו, מזוג תוך עושים בני חולו. בני חולו דכסיפין, ומח זה יזיב די זי רמפין, די בני חולו, יחולו דו סיז מלכוס, ואיסטיר. איכל איז מלך, מלכוס. איכלו, איכל המלך. בני חולו, די בני חולו דכסיפין, דום כיסופים, בוס, למח זה זיו דזעי רמפין. תבילן זן, ורנון תוזן, דם זיו, דיסגלו סלקוס, פזעי רמפין. לא זה רחימו, לא זה דרחימו עזור. אדם זוקמן שרשודס, יוין אוכו באי טאקו, דבי מלכו בגילופין, צבו לחדו באי ועדו, בגרירים וחולגטפין, רודי לידי גללי, איצקן דקומן, אקן זן, und sie on dinim, wie sie dort weiter und kriegen, dann reaschte bei mir raus, aber ich hätte wusste, dass sie rampin. Ich sagte, dass man einfach hätte wusste, dass sie rampin, ist meile, ich kann die Bnei Cholo kommen, das ist, was sie steht, das ist alles Schüttes. Alles Schüttes sagt noch, du ist ja draußen, dass sie rampin. Das ist das Mann am Atem ist alles Schüttes, aber da. Ist was, schade steht in der Tschuke zu Skarven, zu sehr Rampin. Steht dort in der Remschich in Söja, als mit der Tschuke wird, ich bin begalle, der Meilu, Kabe Jochel, die ist Batles, es wird ein Jud. Das ist, bald als sie hat eine gewaltige Tschuke, als ihr als Gormo, macht sie sich klein, sie sagt Maschpi. Bis sie ihr Usage, mit der Größe, את הגוי זה, הסך הנובה, הסך איזבטלוס. עד הוא יסחזיאס מנו אלו זהירו דנקוד החודש. המזאת נו דנקוד החודש, סביבה תפונה ה-A ואת ה-Y. אז איזה מסבלו. ומאן יהיו Y. פיינו שמ-A נעשה Y, ומה-Y, בו זווייס דר Y, זהו אין, נסקללו שבעין, דה-Y, וילגנץ נכלל ור. אויס פיריז, וזה שתהיה דעות מזויה, וזה נגיע עצו שפועס. אז לא זה אויס ידבורוי, אמס מנגוירי, מה סיברת, כבי יוכל, אתה יש את הזויה, אתה יש את אויס ידבורוי, קודם דבורוי, זה מחן דם דיבו. אחרת, מחן זה דם דיבו, לנורן זה לשמוע בכל דבורוי, לנורן, נזארת מבוס הזוק. זה יש פרדם, מי צריך גורם שמייבשתם שרדן בכלל?
weil der Reden ist doch als Agita Hoppe, als Achmaspi. Aber mit Zad, die Tschuke, mit Zad, dem ist mein Geurem, als Ivat Oysid Vori, kann auch nicht schwer bekommen. Was? Was ist denn Iden? Iden, ah? Was? Was wird der Klein durch die Tschuke? Was ist der... Also nach dem Stöcke ist das, als er blieb noch zu kommen dort, und er allein, als sich im Ganzen missbattelt zu dem Scheurisch. Ich meine, wird er Siras Garmo, wird er... So da, dort sind meiste, da. Als der Rob... Sie gewinnen etwas... Als da, als am Eise, als... Sie gewinnen in die Städte, sie gewinnen Rabbonim, wo sie klingen, da gewinnen Chsivim. Ich kann das sagen, aber was ist das nicht so ein Chsivim? Knapp Chsivim, das muss man. Nur, sie haben gedacht, von zu dem Reben, was der Zibuseher in Stadt fährt. Ist gewesen in die Stadt, wo es gewesen ist, gewesen nach Belzeroilom. Nun hat er gedacht, kommen zu fahren in Belz. Sie kommen, da habe ich auch Schuhe ist da. In jener Stadt gewesen noch ein Rob, ein Belzerhaus in Mamisch. Es darf gekommen oft, darf er kommen zum Rennen. So was ich gewesen nach Helik mich dort, dann gewesen nach der zweite Helik. Komm, ist der eine gute Meise, komm. Wo ist er? Komm, ist der eine gute Meise. Sie gehen nach Rob, was er, was er bekommen zum Reben oft. Ein Jahr ist er gewesen, was er gekommen, einer, was er nicht gechossen, aber der Zibur ist er, rein zu dem Reben, ist er dort, ich weiß nicht, dass er das der Abonnen fängt, zum Reben, was Ja, ist er gekommen? Schön, ich gehe rein, nehme Scholem am Rebbe, frage dem der Rebbe, wer ist die Bibel aus der Kirche? Ich sage, wie lässt die Bibel aus der Kirche? Sagt, so ruft sich um der Chassid, jener kommt alle Weile zu fangen, und der Rebbe sagt ihm gar nicht. Wir kommen einmal in in der Jürgen. Sagt der Jener, lass dich über die Rabbonis dort, er kommt an Rabbonis. Du bist der Kumpel mit der Rabbonis, sagt er. Will die Scheiße, die will er sich dort an Rabbonis. ich hab die Scharfkeit. Er ist gekommen, war Chosid Jener, das kommt alle oft. Was kann man noch mit eines, als immer wieder die Stadt danach rauf? Also der Rabbon ist da gelassen dort, er hat doch gekommen als Rauf. Aber du kommst doch als Rauf, ist doch gekommen als Rauf. Ich muss das sagen, was die mit der Kiele. Der Aziras Garmo ist mit seiner Tschuke, wer hat Aziras Garmo? Wer hat sie klein? Der Rabbon ist lassen sie immer in die Stadt. Das ist mehr, ja. Ein ist Beteva, zieht sich zum Ebersten. Warum? Weil er weiß ja, der Mocker ist der Ebeste. Na, Goy hat das nicht. Der Goy ist so weh, der Goy ist ständig. Ist ihm gut. Nimm schon, wenn die Kapolasatera war ganz, ja. Wir fahren nach Hilfe, sie gewohnt wollen mit Zwilling, mit der gebringt Maschke, nochmal reinkommen, wir fahren mal der Robischen, oder? Nein, noch nicht. Ja, hörst du? Nein, nicht du. Nein, das ist doch. Nein, das ist doch. Bläu. Autos. Masertal. Zwilling wird er gar. Zwilling Inglach. Was? Habe die Simche. Ich
Heim, Heim, Heim. Sag mal, was ist das? Gringo oder Vanje? Gringo oder Vanje? Was ist das oder Vanje? Du. Gringo oder Vanje, äußert, wenn die Kinder teuer, Kuppe meistens teuer, und sagen wir die Mamen, die... Die was noch ist, mit Autos mit aufzudämmen, ein paar Nosse beschäfen. Heim, Heim. Heim, Heim. Heim, Heim. Heim, Heim. Heim, Heim. Vielleicht muss er ganz jo. אבל הסטורי כמו דוח הגנציו. נשאר משמיל. לא. זה ממש בעדי זה, זה דבלת שטייט, דבלת שטייט אופליף. זה קרה לו, זה חוקן ונחוי כאילו, וזה, וזה, כותר, הסקיף מחמוס, זה צ'יקי, וזה דבלת הוט, זה מכיר די מצל הכיס, מה אלה ציד, זה אבל זה, Weil steht er mit mir. Was steht aus? Ja, was zieht von allen Seiten. Von allen Seiten zieht es auch, wenn man bleibt es also... Bleibt es mit mir. Das ist auch am Niedrisch, als Eretz. Was heißt, als Eretz, als Schrotz. Okay, was für 10 Kölner? Ja, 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 das ist da. Mit Eretz, du hast es Malchus. Darf kein Malchus, was der niedrigste, was der Haare, der Frau steht ständig mit der Tschuke. Ja. Aber Mut gehört, den denke ich von Wemmen. Ja, also es darf auch sein, Achivu von beiden Seiten. Sie sind in Stand mit der Zucke zum Rem. Was der Rebbe aber getan? Der Rebbe fliegt mit Jacker sein. Er hat, wie soll man das sagen? Er hat Marisch gewonnen, die Zucke von Sidim. Das ist gewonnen sein Meile. Was hat gesehen, die Meile von seiner Zucke. Richtig. Das Schlemmer Melech hat wenn noch Chassidim wollte geschrieben, Shiashirim auf... Rabbi Zlomla, das hat er gesagt. Rabbi Zlomla, das haben wir noch angehen, im Smedrisch und gefragt. Was ist die Reihe, als die Melech hat nicht gehabt, kein Reben? Ich muss es einfach. Und er sagt, wollte gehabt, der Reben, wollte geschrieben, Shiashirim, da habe ich Chassidim mit dem Reben. Hier ist Paul Dürr.